Herzlich willkommen zum neuen Video vom Wohnmobil Privat mit Vermietung. Mein Name ist David und im heutigen Video geht es darum, wer kann sich so ein Wohnmobil oder so einen Camper holen, wer kann sich den leisten. Wenn ihr jetzt denkt, das ist vielleicht zu teuer oder nicht möglich, ich zeige euch, dass jedermann das kann. Ich zeige euch, dass es für jedermann auch möglich ist, sich so ein Vanlife zu finanzieren, vielleicht im Winter ab aus der Kälte in die Wärme, in den Süden irgendwo und dort überwintern. Ob Rentner oder ob jung, Vanlife-Gedanken sind vielleicht da. Ich zeige euch, wie ihr das umsetzen könnt, wie ihr das realisieren könnt. Jeder kann das schaffen, sich so ein Wohnmobil zu finanzieren. Ich zeige euch wie, bleibt dran, bis gleich. Ja, schön, dass du dabei bist. Grundsätzlich zum Ablauf vom Video. Ich werde jetzt gleich ein bisschen was auch zu Beispielen sagen und wie man das kalkulatorisch auch umsetzen kann, wie sich sowas rechnen kann und ihr das Wohnmobil finanzieren könnt. Im Nachhinein werde ich auch noch ein bisschen was sagen, Fazit und meine Meinung, meine Erfahrung. Ich selbst bin Wohnmobilbesitzer, privat und vermiete das auch. Leute, die meinen Kanal verfolgen, wissen das natürlich, aber für euch jetzt die Info noch, ich vermiete das eine private Wohnmobil weiter und somit refinanziert sich das komplett. Ja, kommt immer darauf an, wie viel man das rausgibt, aber natürlich kann man das komplett refinanzieren oder vielleicht sogar Plus machen damit. Grundsätzlich ist es so, mir ist aufgefallen, das ist eine tolle Möglichkeit für ganz, ganz viele, die vielleicht denken, Wohnmobil kann ich mir nicht leisten, ich kann keinen schönen Urlaub machen, es ist zu teuer, es verursacht so große Kosten. Im Allgemeinen denken die Leute alle, die Dinger sind verrückt teuer, sind sie auch. Allerdings nur, wenn man es nicht refinanziert. Mir ist persönlich aufgefallen, dass es eine super Möglichkeit ist, dass sich jemand, der jetzt vielleicht denkt, kann ich mir nicht leisten, sich eins leisten kann. Oder jemand, ob jung oder vielleicht jung, kleine Wohnung oder vielleicht noch bei den Eltern. Oder vielleicht ein Rentner, der sagt, ja, die Rente ist nicht so groß, ich kann im Winter nicht Deutschland entfliehen, würde ich aber gerne. Für euch gibt es die Möglichkeit, definitiv da tolle Geschichten zu machen. Ein Wohnmobil, ein Camper und dann im Winter in den Süden und dort überwintern ist möglich, wenn euch das Wohnmobil nichts kostet. Und wie das funktioniert, dass euch so ein Wohnmobil nichts kostet, das zeige ich jetzt. Jetzt möchte ich mal näher auf die Zahlen eingehen, sodass ich euch auch ein tatsächliches Beispiel geben kann, wie das funktionieren kann. Ich selbst, wie gesagt, vermiete mein privates Wohnmobil. Ich vermiete es auf einer Plattform, die heißt Paul Camper. Ich packe euch auch unten in die Beschreibung einen Link rein. Wenn ihr zukünftig darüber nachdenkt, ein Wohnmobil zu vermieten, dann, und ihr wollt euch bei Paul Camper umschauen oder was, oder euch da näher mit beschäftigen, geht ruhig über den Link dort rein, weil solltet ihr dann in Zukunft tatsächlich euer Wohnmobil anbieten über die Plattform, dann gibt es da 100 Euro, einen 100 Euro Bonus für euch und da habt ihr quasi dann schon die ersten 100 Euro verdient, nur weil ihr über den Link rein seid und nicht sonst wo. Ne? Das nur schon mal als kleine Info. Grundsätzlich, wie gesagt, vermiete ich da und es beruht auf meinen Erfahrungen. Ich habe jetzt mal angenommen 80 Euro pro Nacht. Das wird bei Paul Camper pro Nacht berechnet. Das heißt, eine Woche Vermietung, 7 Tage sind 6 Nächte. Ja, die kriegt ihr bezahlt. 80 Euro pro Nacht, das ist auch realistisch. Das ist das, was ich im Durchschnitt so einnehme. Da sind Versicherungen, die über die Plattform laufen und auch die Provision schon runtergerechnet. Das ist das, was ihr bekommt. Es gibt natürlich auch Zeiten, wo ihr weniger nehmen werdet vielleicht oder würdet, weil das vielleicht jetzt irgendwo zwischen den Zeiten ist, zwischen der Saison oder Vorsaison oder so. Aber das könnt ihr alles selber steuern. Es gibt auch Mobile, die werden noch teurer angeboten. Ja? Das ist jetzt nur zum Beispiel. Ist realistisch. 80 Euro die Nacht, 60 Nächte. Und das ist auch realistisch, denn ich hatte in 2020, trotz Corona, trotz mehreren Lockdowns und Selbstnutzung hatte ich 55 Vermietungen, 50 Nächte. Deswegen sind die 60 hier in einem normalen Jahr, von dem wir mal ausgehen, absolut realistisch und tief gestapelt. Also wenn wir die 80 Euro rechnen, 60 Nächte, sind wir bei 4.800 Euro und das wären 400 Euro pro Monat im Durchschnitt, die ihr erzeugen würdet durch das Wohnmobil, um eure Kosten zu decken. Wenn wir jetzt mal rechnen mit 70 Nächten, 80 Euro, 70 Nächte, ist auch noch realistisch, weil, wie gesagt, Corona-Jahr, 15 Nächte mehr in einem Nicht-Corona-Jahr, absolut realistisch. Sind wir bei 5.600 Euro, das wären 467 Euro im Monat an kostendeckenden Einnahmen vor Steuer, aber das ist noch ein anderes Thema. Ich erkläre in diversen Videos, wie ihr mit den Kosten ganz genau umgehen könnt und was die ganz genau sagen, was noch zu bedenken ist. Aber diese 467 Euro im Monat, die sind jetzt erstmal grundsätzlich vom Kopf her da. Es geht ja nur erstmal darum zu schauen, ist das überhaupt machbar?
Ja? Und wenn wir jetzt mal gucken auf der Ausgabenseite, haben wir jetzt als Beispiel, wenn ihr so ein Gerät finanziert, wenn ihr es neu holt, für 50.000 oder 60.000 Euro und habt eine Summe X, die ihr natürlich schon anzahlt. Oder aber ihr holt euch ein Gebrauchtes, was vielleicht 40.000 Euro kostet. Dann kommt ihr auf eine Finanzierungssumme von ungefähr 350 Euro. Das sind alles Beispielwerte. Plus Versicherung 50 Euro, plus Steuern 20 Euro, plus 50 Euro für Reparaturen, die ich jetzt mal angenommen habe. Das kann auch mehr sein. Das kann natürlich auch mal weniger sein. Es geht ja nur darum, jetzt mal einen Wert zu bekommen. Dann haben wir hier Ausgaben im Monat von 470 Euro. Und ihr seht, diese 470 Euro werden ja quasi kostendeckend schon von der Vermietung übernommen. Das heißt, ihr habt rein theoretisch, rein rechnerisch in dem Fall 0,0 Kosten für dieses Wohnmobil, was vor der Tür steht. Natürlich müsst ihr euch damit beschäftigen, dass es vermietet wird, mit den Abläufen, ihr müsst die Übergaben machen, all das erkläre ich auch in den Videos, wie aufwendig das ist und wie umständlich das ist und wie viel Arbeit das macht. Aber ich kann nur sagen, das ist die Möglichkeit, über den Sommer so ein Wohnmobil zu refinanzieren, sodass man das sich vor die Tür stellen kann. Und so kann das sich jedermann vor die Tür stellen, weil es am Endeffekt nichts kostet. Und so könnt ihr zum Beispiel, wenn ihr sagt, ja, ich habe nicht so viel Geld, dass mir die monatlichen 500 Euro da, die habe ich nicht übrig, braucht ihr nicht übrig haben. Und du, der ein Rentner ist, der vielleicht sagt, ja, ich würde gerne im Winter schön weg, aber das ist mir zu teuer. Für dich ist es möglich, du kannst dich im Winter in die Wärme machen und dort dich entspannen. Und für dich, wenn du jung bist und dynamisch und sagst, ja, ich will eigentlich ein Vanlife machen im Winter, das ist deine Möglichkeit. Du kannst im Sommer hier jobben. Und vielleicht wohnst du bei deinen Eltern, vielleicht hast du eine kleine Wohnung, die nicht so viel Kosten verursacht. Und im Winter kannst du schön dich in den Süden machen und dort eine schöne Zeit haben. Das Wohnmobil finanziert das. Und am Endeffekt die Ausgaben für Ernährung und so, die hat man hier auch. Und wenn man noch reinberechnet, dass man normalerweise, wenn man so ein Mobil nicht hat, auch Kosten für Urlaub hat. Entweder fährt man mit dem Auto irgendwo hin oder man fliegt mit dem Flugzeug irgendwo hin. Und diese Kosten, die sind ja dann rein theoretisch, wenn ihr das nicht trotzdem macht, dann nicht mehr da. Weil ihr habt ein tolles Wohnmobil, mit dem macht ihr dann Urlaub. Vielleicht auch ein halbes Jahr sogar in der Wärme irgendwo, wo wir in Deutschland hier frieren. Und da habt ihr keine Zusatzkosten für anderen Urlaub. Und somit kommt ihr sogar ins Plus oder könnt euch euren Vanlife damit refinanzieren. Und daher sage ich euch, oder wollte ich auf jeden Fall das Video machen, um euch den Tipp zu geben. Das ist eine tolle Möglichkeit, so eine Sache zu realisieren. So, jetzt kommen wir nochmal zum Fazit und zu meiner Meinung dazu. Ihr habt es vielleicht ein bisschen schon rausgehört. Ich bin absolut begeistert von der Möglichkeit der Refinanzierung und der Möglichkeit der Vermietung. Das läuft super, kann ich nur jedem empfehlen. Ich freue mich, wenn ich euch weiterhelfen konnte. Ich freue mich, wenn ich euch animieren konnte und wenn jetzt der eine oder andere da sitzt und jetzt vielleicht sogar innerlich so ein Kribbeln verspürt, dass jetzt plötzlich da so ein Potenzial möglich ist, wo man vielleicht vorher nicht drüber nachgedacht hat oder nur so ein bisschen drüber nachgedacht hat und gehofft hat. Ich hoffe, ich konnte den einen oder anderen sogar zu so einem Wohnmobil verhelfen, weil er jetzt vielleicht da anpackt und sagt, ja, das ist meine Möglichkeit. Ja? Ich freue mich, wenn ihr dabei seid zukünftig und den Kanal abonniert. Ich freue mich natürlich auch, wenn ihr mir einen Daumen hoch da lasst. Das ist immer eine tolle Bestätigung. Und ansonsten freue ich mich, wenn ihr auch die anderen Videos euch anschaut. Da erzähle ich noch natürlich in die Tiefe und näher, gerade zum Thema auch Vermietung, weiteres und dürfte interessant sein für den einen oder anderen, der sich jetzt sowieso mit dem Thema beschäftigen möchte. Ansonsten habt eine schöne Zeit, habt einen schönen Urlaub, in welcher Form auch immer ihr den jetzt noch macht, vielleicht in Zukunft mit dem Wohnmobil. Lasst euch gut gehen. Ciao.